Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys. I bin mit Manu live auf Twitch und die Highlights seht's jetzt. Übrigens noch so Info am Rande. Normalerweise war es geplant, dass der Manu streamt, aber der hat das Wochenende seinen PC neu aufgesetzt und ist noch nicht so weit. Jetzt hab ich das kurzfristig übernommen und streamen halt zu zweit. Ja, ich bin dir unendlich dankbar. Blutsack, was ist denn heut mit deinem Rollweg, mit deinem Nö. Blöden? Weil vorher jemand vorbeimarschiert ist. Ja, das warst du gewesen. Den Rollweg haben wir jetzt auch noch nicht so oft gehabt. Ha? Hast du schon Instagram? Oh, gut, jetzt ist es ja schon wurscht. Jetzt ist es. Macht doch nix. Abgeladen. Manuel! Ja, der hat mich so überfallen. Der hat mich überfallen. Das war fast ein Hüpserli. Es war ein Körperli. Oh, ich bin runner im einen Run. Ja. Oh, shit. Jetzt nimmer. Oh, shit, ich bin runner im ersten Run. Nein, ich bin auf den Band gesprungen. Aber ich hab einen Punkt noch gekriegt. Ich bin ganz vorne dabei. Ich bin ein Viech. Au! Ja, nicht geschossen gekriegt. Ich bin Zweiter. Ah! Nice. Ich hab den Bob, den Baumeister, vor mir. Bob der Klaumeister? Ja, das ist eher der Bob der Klaumeister, so wie man den anschaut. Oh, da hat er wieder zwei lieb. Ja. Hat kurz so ausgeschaut, als würdest du den muten für dein Hüsterli. Okay. Aber es hat nicht funktioniert. Doch. Nur bei dir nicht. Ach so. Ah. Du mutest ja OBS und nicht Discord. Wirklich? Das hören wieder alle. Oh, wow. Manuel, du bist ein Magier. Was für schmutzige Sachen, was ich jetzt gesagt hab. Ich bin schon ganz rot. Ja, das sieht doch auch keiner. Auflösung gibt's dann im Video in ungefähr 2 Wochen. Oder vier. Ja, kommt drauf an, wie der Upload dann ist. Was wir bis dahin hinkriegen. Schaffen wir jetzt noch das Ziel, oder was tun wir denn heute noch? Ich weiß nicht, was steht denn heute noch ein wenig so an? Jetzt ist ja, Meierndag kann man noch gehen. Bin ich Gott, weiß ich alles? Na, du hättest zumindest Klapperla und Kleider, ja, also. Hätte ich das jetzt schon von dir? Ich hab kein Klapperl. Ah, das sieht man nicht. Ah, da. Ah. Aua. Ja, das sind schöne Füße. Alle Fußfetischisten freuen sich jetzt. Oh. Oh, da werde ich ganz brunftig. Viel Spaß damit, dort, wo's möcht's, aber lasst mich mal in Ruhe. Es könnt so viel schleudern, wie's möcht's, aber lasst mich mal in Ruhe damit. So direkt wollt ich jetzt auch nicht sein. Ja, das musst du, das kommt bei den Leuten an, wenn du ein bisschen direkt bist. Du darfst nicht so lange um den heißen Brei rumreden, mein ich. Ja, du lachst, das ist so. Da ich kann blähen. Das fallen mir rein. Ah ja, Skiflug, wieder dabei. Hey, sag mal, haben wir heute nur die gleichen Dinge, ja, ja. Rollbahn, Weg, Feld, was weiß ich, und Skiflug. Spring durch die Löcher, um Punkte zu erzielen. Ich will ins Loch. Ey, zack, was ist denn heute los? Ein Loch, zwei Loch, drei Loch. Liegt vielleicht dran, dass ich so viel schrei und dass ich so viel trinken muss, deswegen. Ja, ich hab auch schon wieder einen Liter Wasser weg. Seit wir da sitzen. Ja, mal muss man oft auch mal Wasser aufmachen, weil sonst krieg ich noch einen Zuckerschock. Von Zucker, oder wie? Ja, ich bin so blöd. Da haben sie nur so Blödsinn gehabt. Oh Gott, ich bin so dumm. Hui! Oh super, da haben sie nur. Mei, ich bin so kernbehindert. 3 Meter voll wie ein gescheiter Wind. Ja, oh, ich hab noch festgehalten, den goldenen Ring. Ah, super. Wow! Ich hab mir den Kopf gestoßen. Oh, super, bin ich. Oh, lol, wenn ich so weiter tu, schaff ich's net. Ich schon. So viel Kernbehinderung auf einem Fleck is halt aa net normal. Hui! Halt, mein Gott, hey. Ich fang gleich s Plären an. Ja, ja. Is das ein Mut. Das gehört so mit der Scheißbischtl ausgehört. Qualifiziert. Hallo! Kannst du einmal normal rieren? Oida, Vater. Ja, gut, dann. Hätt dir nix gebracht. Mein Leben ist schlecht. Papa, ciao. Das Leben ist so gemein zu mir. Ja. Okay, Mann, du machst das. Bist der beste Mitarbeiter. Ich gebe mein Bestes. Bester Mitarbeiter im Oh, da ist ein Schneeschieber! Oh Gott, das ist doof. Das mag ich net. Das Spiel is halt nur einmal durch Lack gegangen. Ich hab das noch nie gespielt. Also, du musst den Ball ums Viertel umeinander schieben und dann wieder größer. Okay. Mehr is es eigentlich net. Oh, ich hab da noch abgebrochen, das Wasser. Ich kann doch noch mehr trinken. Sag einmal, warum hab ich noch so viele Spiele, die wo ich net gespielt hab? Spiel ich echt so wenig? Hust, hust, 20 Spielstunden, hust, hust. Ja, die hab ich net allein gemacht. Lauf! Auf geht's. Passt schon. Wird schon recht. Passt schon. Wird schon, hammer schon. Stell dich gleich. Tu dich net ein. 100 %? Warum? Keine Ahnung. Warum hab ich bei dem Spiel ein anderes Team? Ja, vielleicht hat sie Blau schon aufgegeben oder sie haben jemandem gesagt, ja, das so kann man oder nix. Sie haben gesagt, er wollte den Gaff halten eigentlich. Ah, ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Sind nur 16 weitergekommen, Alter. Oh. Ja. Ich hoffe, du bist kein Blödsau. Kein Pro nicht. Ja, das ist dann ein Pro-Guy. Pro-Guy. Jo. Tastenhammer. Soll ich dir ein wenig sagen, wo sie sind? Mitte oben. Muss nicht sein. Dann halt ich einfach mei Schnauz. Manu? Steh auf. Wieder. Ja, freilich! Is jo eh klar. Ich glaub, das wird. Mei Leit. Ich glaub, das ist kacke. Gefühlt läuft aber der auch wesentlich schneller als ich. Ja, der hat den Speedrun-Mode, Mod installiert. Ich glaub, das war's. Los, geh. Na, na, das kriegst du. Schmorre. Kein Kommentar. Kein Kommentar, neue Runde, neues Glück. Meine Damen und Herren, steigen Sie ein, fahren Sie mit. Steigen Sie ein, fahren Sie mit, hat er gesagt. Einsteigen und mitfahren dann bei der nächsten Folge von Fall Guys. Bis dahin sag ich leise Scheiße und arrivederci, ciao, bis zum nächsten Mal.